Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ja, schon langsam geht mir das Essen aus. Sehr gut. Weg damit. Oh, oh. Schlechter Scherz, oder? Ich kann jetzt nicht einmal angeln gehen. Wie viele Blizzard gibt's denn hier bitte? Tja. Ich glaub, das Fleisch können wir bald wegschmeißen. Scheiße! Das hab ich wieder übersehen. Ist das den Rest Ghast jetzt noch schnell? Platzieren. Ah, das mit dem Fleisch kotzt mich jetzt ein bissel an, ehrlich gesagt. Wart ein bissel. Funktioniert das nicht? Nö. Funktioniert nur ein Scheiß. Naja. Ja. Voll geil. Okay. Überlege ich nur gerade, wie wir jetzt weiterverfahren. Was hammer denn überhaupt alles eingesteckt? Das reicht einmal. Die zwei. Weißt was? Ich kann das jetzt anders machen. Scheiß drauf. Das legen wir jetzt mal ab. Die Fischerhütte oder die eine Hütte ist da nicht so weit weg. Vielleicht hörst du den Puma, bevor du ihn siehst. Achte auf frisch erlegte Tiere. Ein Puma könnte in der Nähe sein. Verlasse sein Revier, um das Risiko eines Angriffs zu minimieren. Ja, nehmen wir mit. Braucht ma. Das lassen wir derweil hier. Die Dose lassen wir derweil hier. Das geht eh gleich aus. Birkenschößling. Die Därme. Die Hülse. Ein Messer lassen wir da. Die sechs Hülsen tun wir hier rein. Und den. Ich hab so viel Dreck und so viel Blödsinn eingesteckt. Scheiß drauf. Gut. Die einzige Mission, die wir jetzt haben, rüber zur Hütte, zur Jägershütte, ein paar Sachen holen und wieder zurück. Nö. Geht sich das jetzt aus? Warte mal. Naja, es wird ja schon Nacht. Ah, schau, dein Revier wird schon größer. Ja, Spiel, du kannst mich jetzt bald am Arsch lecken. So. Taugt als Zunder, Zunderbündel. Hier runter und dann links. Warten wir eine Stunde. Okay. So. Nö. Müssen wir wieder blöd warten. Okay. Okay, Abmarsch zur Jägerhütte, wenn das Wetter passt. Das überlege ich nur grad. Was hab ich dabei? Schon 200 Mal geschaut, ich weiß. 27. Ich muss mein komplettes Inventar mal ordnen. So. Ja, gut. Na okay, das mit den Wölfen krieg ich ja schon langsam auf die Reihe. Nur die Geschichte mit den Bären habe ich noch nicht ganz herausgefunden. Hier in der Sandbox. Und ja, als schöne Draufgabe jetzt den Puma. Was gibt's Schönes? Hier noch ein paar Stecken mitnehmen. Oder Stöcke. Oder, ja, eh schon wissen. Das ist ja das Geile bei so einem Spiel, wenn du zum ersten Mal mit was konfrontiert wirst. Ich weiß zwar nicht, wie's dir da geht. So ist halt bei mir, wenn ich mit was zum ersten Mal konfrontiert werde, so wie hier zum Beispiel mit dem Puma, merke ich eine leichte Anspannung. Wow. Nee, den lassen wir jetzt mal. Sei's drum. Wir haben was zu tun. Das bitte noch, bevor uns der Puma bemerkt. Da a bissel. Nein. Und ja, jetzt beeil ich mich. Ich hab so die Vermutung, dass uns bald wieder ein Blizzard das Leben zur Hölle macht. Was mich halt interessieren wird, auf was reagiert der Puma? Nimmt der die Schüsse wahr? Weiß es nicht. Wir werden alles sehen und erleben. Kohle. Ich spiel schon wieder viel zu viel das Spiel. Ah. Ja, so einen Steinhaufen sollten wir uns auch mal machen. Ob ich will, ist die andere Sache. Ach so, da hab ich ja nix dabei. Haus des Pelzjägers, schön. Nutzt das. Sehr gut. Getrocknete Rehhaut. Getrocknete Innereien. Bin nämlich wirklich grad am Überlegen, ob wir jetzt nicht gleich wieder zurückgehen. Ob das jetzt so schlau ist, mit 40 Kilo herumlaufen? Ja, okay, warum nicht? Es ist Mittag, das dürfte man ja schaffen, oder? Holz haben wir genug. 3 Stunden. Okay. Was sagt das Gewicht? Ja, nur wie funktioniert das mit der hier? Aktionen. Okay. Hä? Und wie soll die jetzt funktionieren, bitte? Ah. 75 Kilo. Ich krieg mein Schwein. Ich glaub, mein Schwein pfeift. Aber wie benutze ich die jetzt? Das ist die große Frage. Beladen. Ah. Fuck, ist die geil. Ja, aber im Blizzard spaziere ich jetzt nicht herum. Okay, man braucht halt nur einen Wendekreis von 700 Metern. Naja. Weißt was, dann lassen wir sie hier. Hier wird sie uns ja nicht voll abhanden kommen, oder? Na gut, bei meinem Glück. Dann bleiben wir diese Nacht noch hier. Wird uns nichts anderes übrig bleiben. Was ich die mitnehme, weiß ich auch nicht. Naja. Voll geil. Ja, dann genießen wir diese Nacht noch hier. Am nächsten Tag geht's zurück. Dann können wir noch ein bissel Holz mitnehmen, das passt mir auch. Die lassen wir hier. Ich feier das grad voll. So. Machen wir's so. Passt. Ja, wenn wir schon so weit sind, besorgen wir uns noch den Rest. Aha. Reiche Ernte. Ernte in einem Spiel 25 irgendwas. Bartflechtenverbände können wir eh immer brauchen. Hier gibt's noch was und hier gibt's noch was. War voll geil. So. Naja. Gut. Dann werden wir diese Aufnahme erstmal hier beenden. Und dann werden wir eine Zeit an der Seehütte verbringen. Angeln und so weiter. Ich auch diese Mechanik mal probiert hab. Okay. Sorry, dass das jetzt ein bisschen eine ruhigere Aufnahme war. Aber das mit dem Puma ist doch sehr interessant. Gut. Nehmen wir mit. Die nehmen wir das nächste Mal mit. Das. Die Kohle. Okay. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und, naja. Baba. That you're green.